Der Pfarrer möcht mit der Josie gut Freund sein, aber sie geht ihm aus dem Weg. Schließlich tut's aber nachher doch mit. Und er hilft ihr beim Umziehen nach Lansing in ihren Onkel sei Hiawwer. Der Bummel spielt sich gleich groß auf in der Metzgerei. Und ungefragter stellt er im Wirtsgarten einen Automaten für ein Grillfleisch auf. Das taugt aber die Brunnerweiber gar nicht. Und er muss ihn gleich wieder verschwinden lassen. Schließlich gibt er aber nachher noch ein schönes Festl am Lansinger Weiher. As Hummerl verspielt ein Schafkopfspiel nach dem anderen, weil sei Sieh im Wirtshaus nimmer an der Wand hängt. As Bärle treibt aber das Bildl wieder auf und bringt's beim nächsten Mal heimlich mit. Und drum gewinnt's wieder in einer Tour. Kathi werd sich nicht eins, ob's mit Patrick zu einem Rockfestl gehen sollt oder mit der Uschi zu einer Versammlung von de Brei. Schließlich gebt aber alle zwei der Kathi sein Billett eppern andern. Und sie steht da und schaut recht blöd. Sarah möcht stopfen mit Chris, aber all dammerlang werden s' drausbrungen. Schließlich schalten s' das Kleid von der Haustür aus, dass s' ihre Ruhe haben beim Geschäft. Der Lorenz möcht dem Vogelhof 2 Hektar Grund spottbillig andrehen. Und das Hummerl meint, dass bei der Handelschaft irgendeps faul ist dran. Aber das Bärle ist scharf auf den Grund und schlagt ein. Und der Handschlag gilt.